Späte Stund feiert Gold im Schlund. Grüß zurück bei The Elder Scrolls Oblivion. Hier, wo ma es letzte Mal aufgehört haben. Wir sind grad vom Geoffrey, was ich mir erinnere, es letzte Mal gekommen. Entschuldigung, warte mal ganz kurz. So. Jetzt ist schon besser. Sehr fein. Bei den Nordland-Stallungen sind ma grad. Jetzt schauen ma nur grad auf der Karte, wo ma jetzt sind. Wir sind in Chorrol. Das wird heute einmal nur so ein bissel ein kleine Episode halt zum Erkunden. Aha. Braucht das Spiel wieder ein bissel, bis geladen hat. Zange, weiß nicht, was ma die brauchen später. Wir hauen uns nach Chorrol rein und erkunden das einmal. Gleich mal zwei Dinge vorweg. Während wir uns durch Chorrol erkunden, Erkundschaften oder Kundschaften, werde ich euch ein bissel was erzählen. Ich bin leider einen Tag auch jetzt mit Oblivion im Rückstand. Ich hab einen Sendeplan, auch auf Papier stehend. Ja, es ist eigentlich jetzt nicht mehr Absicht gewesen, dass ich den irgendwie um einen Tag verzöger. Was ist denn das? Die Eiche und die Eichel, ne? Eichel und Krummstab. Krummstab. Aha, das ist eine andere Übersetzung für Gehänge, ne? Na gut. Wer ist er? Wie geht's? Servillo. Was wollt ihr? Boah. Chorrol? In Chorrol leben wir Hochlandvolk nach den Lehren unserer Götter. Unser Leben wird von den 10 Geboten bestimmt. Rumors? Habt ihr Valus Odil in letzter Zeit gesehen? Verbringt den ganzen Tag im Gasthaus, seit seine Jungs weg sind. Überfall auf die Kapelle von Anvil. Entschuldigung, hab ich da jetzt irgendwas nicht gemacht oder gibt mir jetzt das Spiel schon Dinge im Voraus? Überfall auf die Kapelle von Anvil. Das Schlimmste ist, dass niemand genau weiß, was eigentlich geschehen ist. Man hat die Schreie gehört, aber als die Türen der Kapelle aufgebrochen wurden, waren alle schon tot. Quest angefügt, die Pilgerfahrt. Das liebe ich bei Bethesda-Spielen. Auf Wiedersehen. Ja, es war mir ein sagenhaft plagendes Vergnügen. Dankeschön. Geölte Leinenschuhe braucht keiner. Gold, das ist immer wichtig. Ausdauer wiederherstellen, Lebensenergie wiederherstellen. Das wird ja ein jämmerliches Essen. Mei, wird das geil werden. Da steht der Krummstab. Da steht der Krummstab. Und am Ende eine glänzende Eiche. Ist L, lass jetzt aber weg, gell? Wie kann ich euch behilflich sein? Dieser Hondita scheint die Gegend hier gut zu kennen. Habt ihr jüngst mit ihm gesprochen? Ich habe kürzlich mit ihm geredet. Er kennt sich wirklich aus in diesen Gefilden, kennt jeden Baum, jeden Stein und jede Grotte. Das habe ich auch schon gehört. Die Nachrichten aus Anvil sind ja grauenhaft. Habt ihr von dem Überfall auf die Kapelle dort gehört? Lebt wohl. Lebt wohl. Ja? Gruß euch. Ebenso, gepflegter Eugal Belete. Na gut. Der Belete begebt sich zu Bete. Na gut. Und wer bist du, Katzendame? Willkommen in der Schenke Eiche und Krummstab. Talasma, eure Gastgeberin. Unsere Zimmer und unser Essen stehen euch zur freien Verfügung. Ich würd jetzt aber nicht sagen, gell, dass mich das jetzt eher an einen schlechten Porno erinnert, gell? Bett, Chorrol? Die Schenke Eiche und Krummstab ist die richtige Unterkunft für Besucher mit Geschmack in Chorrol. Die Graue Stute ist besser geeignet für andere. Ja. Die Graue Stute, die Eiche, der Krummstab. Ich bin in nem Porno. Rumors? Dieser Rimalus Bruyant ist auf seine Hunde ganz versessen. Ein bisschen zu sehr, wenn ihr mich fragt. Aha. Ich habe die besten Waren zu den kleinsten Preisen in Cyrodiil. Also diese Stimme, ich find die Stimm aber irgendwie geil. Ich weiß net, warum. Die hat was. Gift der Krankheit. Verkaufen für, jo. Met. Weißt was? Ein guter Preis für einen guten Kunden. Ja, danke, Meisterin. Meisterin der Pudelmütz. Also na. Langohr. Ausdauer, schnell. Schaden, Glück, weißt was, halt der den Schas. Schaden, Lebensenergie, halt der den Schas. Halt der den Schas. Magicka wiederherstellen. Schock widerstehen. Ja, okay. Ja, ja, ja. Krankheit, Krankheit, Ausdauer, Ausdauer, Lähmung widerstehen. Das is geil. Gift. Na, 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 da müssen wir suchen. Da müssen wir suchen. Da will ich suchen, ganz einfach. Ausdauer, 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 Ausdauer. Mühsal. Aha. Zwiebel. Weißt was, da stick an dei Zwiebel, du Zwiebel. Was haben wir da? Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Jetzt schau ich nur grad. Weil hätt ich jetzt nämlich a Nierenwurz gehabt, hätt ich ihn mitgenommen. Dir sag ich's. Naja. Habt Dank. Auf Wiedersehen. Ja, es war mir ein Volksfest. Auf Wiedersehen. Ja, Wiederschauen, Wiederschauen, Wiederschauen. Naja, man, die Räumlichkeiten sind ja hübsch. Wie geht es euch? Ja, mir geht's gut, danke. Mein Krummstab steht. Die Eiche glänzt. Aus. So. Tag. Ja, Tag, der Otius. Ja, der egal. Na ja, gut. Ah, was is da? Schau her. Löffel, braune Kanne. Na, bitte, Gorsche. Was is da? Feuer und was? Feuer und Stahl. Ja. Hübsch. Hübsch hässlich habt ihr's hier. Hallo, ich bin Rasheda, der Schmied. Und das ist das Feuer und Stahl. Oh Gott. Schilde, Waffen und Reparaturen. Was kann ich für euch tun? Sag das aber bitte net in falschen Kreisen, dass du als Frau a Schmied bist. Dann hast du a Problem. Dann hast keine Kunden mehr, dir kann ich's verraten. Chorrol. Schöne Stadt. Aber hier braucht man Geld, um gut leben zu können. Geht vor die Stadttore, geht auf die Jagd, verkauft die Häute oder plündert alte Höhlen und Ruinen. Madame, das ist sogar ein ganz guter Tipp. Nordwaren und Handel ist der beste Ort, um Vorräte einzukaufen. Okay, was ist das für ein Schas? Mal sehen, ob wir euch nicht ein paar Dinge beibringen können. Waffenschmied. Wartung und Waffen und mit höchster Effizienz abgenutzt. Da, okay. Weißt du was? Einmal. Dankeschön, Rasheda, du Nudel, du. Ich bin recht praktisch begabt. Was muss repariert werden? Nix. Wir verkaufen nur vom Besten. Was darf ich euch anbieten? Ja, das schau ich grad mit meinem, ja, du Trottel. So viel Geld, so viel möcht ich auch haben. Eisenstiefel. Rasheda, Alter, die spinnt ja a bissel. Bärenpelz. Oh, Reparaturhammer. Na, wie viel hat's jetzt? Warte mal kurz. 20 kostet einer. Nimm jetzt da mehr an. Ich hab das noch nie verstanden. Da, warte mal. Genau, okay, dann kostet einer 20. Dann nehmen wir uns noch drei. So. Sehr gut. Klein Kenny ist pleite und der Rest ergibt sich dann, wenn wir wieder soweit sind. Haha. Habt Dank. Auf Wiedersehen. Ja, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiederschauen. Lebt wohl. Ja, lebt auch wohl, genau. Lebet wohl, lebet wohl. Und geht mir nicht auf den Blumenkohl. So, jetzt hab ich's ihr gegeben, jetzt hab ich's schwer beleidigt. Was ist da herum? Schauen wir mal. Villa zu Vilena, Dontons Haus, okay. Wow. Es ist nicht immer leicht, einen guten Lehrmeister zu finden. Das ist ein guter Ort, um mit der Suche zu beginnen. Ja? Oh. Seht euch vor. Ja, hallo, Dogmeat aus Fallout 3. Dogmeat aus Fallout 3 hat aa so ausgeschaut. Hammelbraten wo? Das heißt, dass alle Priester und Priesterinnen der Kapelle von Hallo, ich glaube, wir kennen uns noch nicht. Seid ihr neu hier in der Stadt? Ja, du gebrauchte Stimme aller NPCs hier. Ja, das bin ich. Ich freue mich, euch zu treffen. Gleichfalls. Ich freue mich immer, wenn ich jemand Neues kennenlerne. Willkommen. Ich bin sicher, meine Mutter wird sich ebenso freuen, euch kennenzulernen. Ah, Baby, is das a Antrag, ha? Meiner Mutter gehört der Laden Nordwaren und Handel in Chorrol. Ah, Rumors. Soweit ich weiß, sucht die Kämpfergilde gerade neue Rekruten. Für einige Leute ist das genau die richtige Arbeit. Okay. Lebt wohl. Offenbar weiß niemand, wer es getan hat. Jetzt verkündet ein Prophet in den Straßen von Anvil den Untergang. Die Diener von Dibella, abgeschlachtet auf dem Altar der Liebe. Es ist entsetzlich. Neue Bücher. Schönen Tag. In der Tat. Wiedersehen. Seht euch vor. Mal sehen, ob er Wo ist Anvil? Wo ist Anvil? Da ist Kvatch. Ah, da herunten. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, die Hauptgeschichte kenne ich bis zu einem bestimmten Punkt. Wir werden sehen, wo uns die Reise noch hinführt. Nur, dass du gleich Bescheid weißt, gell? Das ist die schönere Version von Yggdrasil für Arme aus Skyrim, gell? Dieser Baum blüht, der besitzt Leben, gell? Ja, genau, Leben. Warte mal, was haben wir da herinnen? Kämpfergilde. Warte mal, was ist da? Magiergilde. Ja, ich bin eher der Kämpfer. En Tim Taylor lassen wir mal aus dem Spiel, gell? Der, ja, weißt du, du kennst es eh, wie's ist. Gruß euch! Wie schön, euch zu sehen. Habt ihr euch schon einmal überlegt, der Magiergilde beizutreten? Daran habe ich noch nie ernsthaft gedacht. Es waren einfach nicht die Leute, mit denen ich gerne meine Zeit verbringe. Das haben auch schon andere gesagt. Gibt es Neues aus den anderen Regionen von Tamriel? Ich möchte nicht darüber sprechen. Wer hätte das gedacht? Habt ihr etwas aus den anderen Provinzen gehört? Man sagt, Syndikate von Zauberern hätten einen Boykott von kaiserlichen Waren ins Land der Altmer angeführt. Es hat den Anschein, die Insel Summerset ist mittlerweile viel gefährlicher geworden. Schönen Tag. Lebt wohl. Guten Tag. Was habt ihr zu berichten? Ich habe vor ein paar Tagen eine Schlammkrabbe gesehen. Eklige kleine Tiere. Scheußlich. Ein bisschen Gefahr schüchtert euch nicht ein, oder? Euch würde die Kämpfergilde sicher gefallen. Chorrol? Fragt mich noch einmal, wenn wir besser befreundet sind. Na gut, Freunde hab ich so gesehen keine, also wurscht. Rumors? Ich kann es kaum glauben, dass Glistel mit diesem Malintus Angrus zusammenlebt. Eine Schande. Und dabei ist sie so ein nettes Mädchen. Ja, vielleicht steht sie nicht auf so einen Irokesenschnitt oder vielleicht steht sie nicht auf Männer, die grünlich behauptet sind. Man weiß es nicht genau. Grün ist ja die Farbe von Schimmel und nicht unbedingt von der Hoffnung. Kämpfergilde? Wenn ihr Mitglied werden möchtet, solltet ihr in Chorrol mit Vilena Donton, in Anvil mit Asan oder in Cheydinhal mit Burz gro-Khash sprechen. Wo bitte? Wenn ihr Mitglied werden möchtet, solltet ihr in Chorrol mit Vilena Donton, in Anvil mit Asan oder in Cheydinhal mit Burz gro-Khash sprechen. Beitreten. Wenn ihr Interesse habt. Okay, ja, der wiederholt sich nur. Lebt wohl. Seht euch vor. Schönen Tag. Warte mal, jetzt geht er aber da trotzdem auf. Wer ist er? Ihr seid's, hi. Ihr seht aus, als wärt ihr hart im... Wenn ihr... Okay. Tretet doch der Gilde bei. Ihr werdet es sicher nicht bereuen. Hearst, Alter, das probier ich ja grad die ganze Zeit, aber jetzt erzählt's mir alle das, was ein Hirn sich gespeichert hat. Mein Gott, na. Bethesda in Porter? Gute Arbeit für gute Bezahlung. Wollt ihr der Gilde beitreten? Wann mer der jetzt das Nächste verzählt, was er jetzt eh schon weiß, Alter, dann, na. Wenn ihr Interesse habt, soll... Leck mich. Schönen Tag. Ja, pfiat di. Pfiat di, Baba, und mach's gut. Scheiß di dabei net an. Bissel was Knacker uff. Seid gegrüßt. Begrüße. Holztür zu Hainwacht. Du musst aufpassen, das ist die Hainwacht. Hainwacht. Die Wacht von Hein Spack. Okay, Chorroll war jetzt net unbedingt der Burner. Gibt's da noch irgendwas? Renoirs Bücher. Willkommen bei Renoits Bücher. Ich bin der Besitzer, Estelle Renoit. Seht euch nur um. Wenn ihr irgendetwas nicht finden könnt, fragt einfach. Graufuchs? Verdammter Dieb! Ich hoffe, sie knüpfen ihn auf, wenn sie ihn kriegen. Aber er entwischt immer wieder. Die Bettler sind seine Augen und Ohren. Ja, das halt ich aber für e Verschwörungstheorie. Rumors? Ich kann mich irren, aber irgendetwas scheint in der Schenke Eiche und Krummstab vor sich zu gehen. Seht euch nur um. Billigere Preise findet ihr in ganz Tamriel nicht. Das Buch der Daedra. Die Wasser von Oblivion, Dieb der Tugend. Dunkles der Finsternis. Geschichte des Kaiserreichs, Kaiserstadt-Ratgeber. Okay, Leitfaden für Anvil, Bruma, Chorrol. Provinzen von Tamriel. Spielarten der Daedra, das kostet 17. Über Morrowind, über Oblivion. Das kostet 26, das hab ich net. Scheiße. Müssen wir uns mit was anderem zufrieden geben. Das Buch der Daedra. Shit! Wart einmal ganz kurz. Wart einmal, wart einmal, wart einmal. Wart einmal. Du geiles Stück, du. Geh, komm, das will ich alles noch selber lesen. Kann ich dir nix androhen? Kaiserstadt-Ratgeber. Leitfaden für Chorrol, die Ermordung, das Buch der Daedra, das König der Amulette. Naja. Ich weiß eure Kundschaft immer zu schätzen. Ja, das kannst da. Wiedersehen. Wiederschauen. Das kannst du auf die Augen schreiben. So, eins muss ich dem Spiel lassen. Das Leveldesign gefällt mir voll. Nachrichten, Bürger. Was, Nachrichten, Bürger? Was? Aha. Okay. Kapelle von Stendarr. Okay. Ich bin wirklich in einem Porno. Eiche, Krummstab. Ich habe gehört, hier wurden neulich ein paar Goblins gesehen. Ich bin sehr erfreut, euch kennenzulernen. Was habt ihr zu berichten? Ich kann den Anblick. Unternehmt eine Pilgerfahrt zu einem Wegschrein von Julianos und ihr erhaltet künftig einen Segen an Julianos heiligen Altären. Die Sklaverei abgeschafft. Wiedersehen. Akatosh. Ja. Die Häuser Dres und Okay. Hlaalu haben dem Sklavenhandel abgeschworen. Und das Okay. Viehvolk aus der Sklaverei Die Gesetzestreuen verdienen sich die Geschenke von Talos. Ah, okay. Talos Principle. Wie geht's? Du, mir geht's gut, danke. Zenithar, du arbeitest für die Ehre von Zenithar. Keine Ahnung. Unternehmt eine Pilgerfahrt zu einem Wegschrein von Mara und ihr erhaltet künftig einen Segen. Ja, okay. Okay. Wie entzückend. Willkommen. Die Graue Stute ist eine ganz gute Herberge, vor allem wenn euch die Septimen ausgehen. Freut euch, der Glaube hat eure Gebrechen geheilt. Ja, die Graue Stute ist auch empfehlenswert. Ja. Oh, es heißt, dass die Dunkle Bruderschaft euch in eurem Schlaf heimsucht, wenn ihr jemand ermordet. Auf diese Weise werden neue Mitglieder rekrutiert. Ah, bis später. Lebt wohl. Oh Gott. Ich habe so die Ahnung, das wird noch ganz verwogen. Na gut. Was tu ich eigentlich auf em Friedhof, hä? Kannst du mir das erklären? Also na, auf E is springen, okay. Ja, das is, ne, auf E springen, das is mir e bissel sehr rätselhaft. Was geschieht in den Hinterhöfen? Lasst es mich wissen. Ein kleiner Schießstand, Chorrol Nordtor, da san mer eina grad. Wart amal, wart amal. Na, ich such. Laufende Missionen. Abgeschlossen. Findet den Erben auf der Suche nach euren Wurzel. Vielleicht nicht die Besten in Tamriel, aber gut genug. Habt ihr Nachrichten aus den anderen Provinzen? Ich möchte nicht darüber sprechen. Kämpfergilde. Gute Weiterreise. Auf Wiedersehen. Magiergilde. Seid gegrüßt. Was denn nun schon wieder? Es heißt, dass die dunkle Bruderschaft euch in eurem Schlaf heimsucht, wenn ihr jemand ermordet. Zu verkaufen? Auf diese Weise werden neue Mitglieder rekrutiert. Ich verstehe. Habt ihr Nachrichten aus den anderen Provinzen? Ich möchte nicht darüber sprechen. Zu verkaufen, also gibt's doch Häuser, die man sich kaufen kann. Feuer und Stahl. Ah, das bist du. Seid gegrüßt. Hallo Sabine. Rasheda. Na. Okay, da is nix. Einen wunderschönen guten Tag. Ja, ja, hab di aa lieb. Villa Tontons. Mit ihr möcht ich reden. Ja. Aha. Oh, hallo. Oh, hallo. Ja, du bist ja begeistert, heast. Viranus? Gute Arbeit für gute Bezahlung. Wollt ihr der Gilde beitreten? Ja. Wenn ihr Interesse habt, solltet ihr mit Vilena Danton in Chorrol. Oh Gott. Auch ihr. Auch ihr, ja genau. Leck mich. Holztür. Ja, wo is denn die Dame? Also, wart mal kurz. Da is ja e Tür. Wo is denn? Das is ja schlimmer wie in jedem Amt. Ich habe keine Zeit für Narren. Wart ihr in letzter Zeit im Feuer und Stahl? Rasheda hat einige neue Klingen auf Lager. Earana. Und freundlich ist sie außerdem. Worum geht es hier? Rasheda hält im Feuer und Stahl immer ein Inventar guter Waffen bereit. Vielleicht nicht die besten in Tamriel, aber gut genug. Wir haben nichts mehr zu besprechen. Da war die Dussi. Aber wo find ich die Dussi? Seid gegrüßt. Heast, jetzt werd ich dann bald zickig. Na gut, das bin ich eh schon, aber is wurscht. Na gut. Ja, also, ja. Chorrol war jetzt net unbedingt der Burner. Ein liebenswerter Ort und die Heiler. Ihr solltet rasten und über das Erlernte. Eine schöne Kapelle. Ja, das machen wir. Von bewundernswerten Heilern. Wir werden jetzt über das Erlernte rasten und uns damit heilen. Ja. Und im nächsten Dorfe daran aufgeilen. Das mache ma. Ha, ha, ha. Mache ma 12 Stunden. So da, so ein geiles Flietscherl. Eine Tür in der Bucht von Niben. Ich habe das Gerücht gehört, auf einer kleinen Insel in der Nibenbucht sei eine seltsame Tür aufgetaucht. Das sollte ich überprüfen. Ja, i dät gern. Ich würde gerne leveln, du Level, du. Wie geht denn das in dem Spiel her, do? Also rasten, wart einmal, da muss ich aber in die Optionen schauen, wart einmal. Spielablauf, Steuerung. Steuerung. Rasten auf T, hab ich ja. Du Zack. T. Wie funktioniert denn das bitte? Mei, Spiel, mach mich jetzt bitte net narrisch. Ich hätt heut so a gute Laune gehabt, jetzt machst du mich schon wieder narrisch, du. Göttergrütze und Algenschlauch. Ja, ich keine Ahnung, wie man da Level verteilt. I don't know. Take me home. Ja, weißt was? Vielleicht kommt's ja von selber. Ja, du darfst die Waffen gern wieder wegstecken, Hansch. Genau. So, wir gehen jetzt einfach einmal kurz ein Stück weiter. Stadttor zu der große Forst. Bam, bam, badam, bam, bam, bam. Aber ihr wisst aber eh, gell, die eine Mission da in Anvil, die tät mich ja reizen. Aber ich weiß net, ob ich's Spiel jetzt mitlevelt. Ja. Wolfsfell. Es ist. Ich weiß jetzt nicht, was das Spiel jetzt von mir will. Ich will leveln, aber irgendwie lasst's mich net. Na ja, gut. Ich werde in der Zwischenzeit schauen, wie ich da questen kann oder leveln kann. Wir werden diese Mission oder dieses Chorrol einmal beiseite lassen. Und ich werde mir in der Zwischenzeit überlegen, was wir als nächstes angängen. Es gibt ja nichts zu tun, wie du siehst. Warte mal, wo war denn der Schatz? Ja, also offen und ehrlich gesagt, das System da, das ist mir ein bissel ein Dorn im Auge. Da. Das ist das, aktive Missionen, findet den Erben. Genau. Wir sind jetzt da heroben. Ich weiß noch nicht, was wir das nächste Mal machen, aber mich würd's ja wirklich interessieren, nach Anvil weiterreisen und einmal schauen, was dort bei der Kapelle passiert ist. Wisst ihr was, da ich sowieso immer ein abenteuerlustiger Mensch bin, werden wir das irgendwie in die Richtung machen. Und ich werd mich in diesem komischen Netz da, diesem Internet, einmal umschauen, wie ich das mach. Genau, und geh aber da in der Zwischenzeit Holz schlagen, gell? Genau. Damit du was hast davon. Damit du weißt, was dich geil macht, nachdem wir da drinnen von Eichen, Krummstäben und Stuten geredet haben, gell? Bis zum nächsten Mal. Ich hoff, du hast a bissl en Spaß gehabt dabei bei dem Scheißdreck da. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ich werd jetzt da noch schnell speichern, da ich ja eh schon einen Tag im Rückstand bin mit dem ganzen Kragelwerk da. Baba dabei.